Sonst Jämmerlich hinten nachher jammern. Ja, keine Kohle mehr. Warte, habe ich noch Kernholz bei mir? Jawohl, ich habe noch Kernholz bei mir. Zum Glück schaue ich das selber nach, sonst würde ich es nämlich einfach in den Ofen schiessen. Das wäre äusserst unklug. Das war äusserst. So, das können wir noch loswerden. Das, nein, nicht so. So. Ah, der Ding da, das blöde Zeug da. Ja. Das wird natürlich gerade verwendet, he? Kannst du suchen. Schankenböhnen, Schankenböhnen. Nein, ich drücke immer das Falsche. Hast du noch immer das Kernholz schon reingeschmissen? Nö. Hast du auch keinen Platz gehabt? He? Weißt du, ich nehme jetzt da mal die Sterne raus. Sterne, okay. Das ist fast das Gleiche. So. Jetzt habe ich nur noch vom normalen Holz bei mir. He. Ich würde ja Nicht meine Gänge! Excuse. Das machst du nicht etwa hässlich da. Ist das Ziel erreicht? Provokation! Muss doch auch mal sein. Ja, natürlich. Jetzt vor mir wirst du da, wirst du das nicht getrauen, gell? Nein. Niemals. Meine Faust ist zu hart. Um meine Nase zu weichen. Oh. Oh. Dafür schön knusprig. Genau. Wir haben noch Holz bei uns, gut. So ein Kernholz. Was? Kernholz hat noch einen Platz. Ja, ich habe es noch immer schon drin geschmissen. Ich habe es doch erzählt, hörst du mir nicht zu? Hey. Hast denn du das nicht gehört? Nicht. Als ich das erwähnt Nein. habe? Dass ich extra Steine rausgenommen habe, die ich jetzt da hinten dran ins Haus schmeissen. Dass wenn du das nächste Mal da durchläufst, dass du sie gerade einsammeln. So schön, gell? So, also jetzt Konzentration. Jetzt lade ich wieder mehr voll. Und latsche zum Ofen. Warte jetzt. Nehme immer noch den Kupfer. Das bringt zwar eigentlich jetzt gerade nicht so viel, aber vielleicht schaffe ich es bis dorthin. Ich muss mal güchseln. Was ist das da? Zinn? Ach, das kommt nur, jetzt hast du doch das Zinn mitgenommen, gell? Ja. Also, das Ding könnten wir dann noch machen. He? Das braucht immer noch. Der Topf. Und wie hat das geheißen? Für dich. Gute Frage. Der Kessel. Dann können wir ein bisschen besseres Food machen, fäng's. Warte Also, das mal. wäre nicht schlecht. Weißt du, so ein bisschen länger her hat. Da. 10 Zinn. Der braucht Zinn. Oh. Der braucht nur Zinn. Soll er das fängs brauchen für einen Topf? Wenn wir das irgendwo noch eine Feuerstelle machen. Ja, kann man das auch reparieren? Was ist das? Jetzt habe ich gerade das Feuer repariert. So. Nö, ist alles ein bisschen kaputt. Haben wir echt Besuch gehabt, wo wir sie weg sind? Das kann gut sein. So. Ein Feuer wollte ich machen. He? Ich lasse mich immer ablenken. So. Wie ist es nochmal gegangen? 5 Steine. Ich bin gerade wieder Da da. habe ich vorhin die Steine hergeschmissen. Jawohl. Da habe ich die Steine hergeschmissen. So. Können wir dann nämlich ein kleines Feuerchen machen. Irgendwo da. So, steht doch wunderbar. So. Hier zusammenlesen und ein Töpfchen machen. So. Geht doch das? Steht das drüber? Uah. So. Sehr hübsch hast du es gemacht. Gell. Jetzt Jetzt können wir Beerenkonfi machen. Hast du das Rezept auch gerade bekommen? Ja, ich glaube schon. Also, weißt du, dann tun wir jetzt irgendwo noch ein Feldchen machen, dass wir fängs können. Oh, ich bin schon wieder überladen. Dass wir können Rüebli pflanzen und dann, dass wir können Sachen machen. Verstehst du das? Mhm. Ja. Komm. Was macht sie meditieren? Ich immer. Es sieht ihm super aus, in meinem Kopf früher. Siehst du das? Ja. Wo wollen wir Sehr so die cool. fängs ein Feld machen, dass wir können ein Rüebli zusammenlesen, weißt du? Ein Rüebli können ein Rüebli zusammenlesen. Komm, wir einfach hier. Schau, das ist doch wunderschön. Ah, natürlich der Pflug. Haben wir den nicht sogar schon gemacht, irgendwie? Oder haben wir das nur geträumt? Ich habe sicher noch geträumt. Hä? Ich habe sicher noch geträumt. Ja, das braucht 5 Bronzen. Warte, jetzt, was ist es schlauer? Jetzt bin ich schon wieder überfordert. Jetzt weiss ich schon wieder nicht, was am schlauesten ist. Weißt du, was am schlauesten ist? He? Zuerst das Schwert und die Kolben? Oder zuerst das Rüebli? Cooler wäre auf jeden Fall das Schwert und der Kolben. Also. Dass wir nicht die Rüebli können beschützen können, gell? Ja. Also, dann machen wir das so. Das wäre eigentlich der ursprüngliche Plan gewesen. Gell? Gell? Ja. Genau, ja, zuerst das Lager im neuen Haus, das stimmt. Aber wir brauchen ja auch etwas, dass wir das Lager können beschützen können. Und das Gummi hat gesagt, sie braucht unbedingt das Schwert. Sonst geht sie. Und zwar postwendend. Gell, Gummi? Ja. Ah, nein. Sie sagt einfach ja. Ein neues Lager wäre schon cool. Ja, das ist ja so. Wir müssen dann zuerst schauen, wo. Aber eben für zum Erkunden brauchen wir doch zuerst das Rüebli. Ja, das Rüebli. Dass wir dann ein Süppli machen können. Jetzt können wir noch Gombi machen, oder? Könnte auch sogar, ne? Ich mache jetzt mal das Beere Marmelade. Ich glaube, es gibt sogar 4, oder? Hast du noch Blaubeere dabei? Hä? Hast du noch Blaubeere? Jawohl! Die sammeln ja gegen alles, was sie finden. Schau, warte, ich gebe dir die Hälfte. Nein, es wird mir schon länger. Was? Eins was? Eins Himbeer. Nein, ich möchte dir ein Ding Eins geben. Blaubeere. Denk schon an Marmelade, schau. Siehst du? Ein Konfitöpfchen. Ich brauche nur noch ein Brötchen. Kann ich es drauf schmieren? Das isst man so, mit dem Löffel. Brot ist überbewertet. So, jetzt habe ich schon wieder zu wenig Kupfer. Und schon wieder Ich habe noch Stein. 2 bei mir. Warte, schau, hast du 2 Kupfer bei dir? Mhm. Wieso denn? Ich bin durchgesäckelt. Also, dann kannst du mir die gerade geben, bitte. Habe ich schon. Liegen hinter dir. Ich wollte sagen, ich habe auch keine. Wie dann mit den Surtlingkernen, gell? Ja. Äußerst schlau. So. Was habe ich jetzt Was hast du wollen? angestellt? Hä? Was hast du angestellt? Nichts. Jetzt habe ich gerade noch nicht mehr gewusst, was ich wollte. Ja, jetzt fehlt mir schon wieder etwas. Weg. Ich glaube es einfach nicht. So, warte. Also, Schwert hast du wollen, gell? Geh mir aus Weg! Was habe ich jetzt wollen? Leder? Du verwirrst mich, wenn du in der Tür stehst. Schämst dich doch nicht, hä? Nein. Also, ein Schwert hast du wollen, gell? Ja, wäre cool. Ja, wir machen doch jetzt einfach zuerst ein Bronzeschwert. Gell? Findest du das eine gute Idee? Sehr gut. So. Da, schau für dich. Du kannst mich mit deinem Leben beschützen. Voilà. Merci vielmals. Bitte. Jetzt, ich habe hier nur normales Holz, hä? So. C'est bon, cher Amo, cher Amo. Es sind ja keine Gegenstände, die können verarbeitet werden. Gott. Hast du noch Kupfer bei dir? Oder hast du alles in den Ofen geschmissen? Ich habe alles in den Ofen geschmissen. Das nächste Mal nehmen wir dann ein Wägeli mit, hä? Mhm. Haben wir wirklich Mehr niemand mehr können drin? tragen. Jetzt haben wir schon wieder alles gebraucht, was? Dass wir mehr können tragen. Ja, aber nicht tragen, sondern in den Wagen können tun. Wie ist das nochmal gegangen? Können wir das überhaupt schon machen? Ist das ein Möbel? Ist das ein verschiedenes? Ich sehe es nicht. Ich kann das noch gar nicht machen, was braucht man für das echt? Was ist das da? Ah, Läufer. Also ein Flösli können wir schon machen. Ah, Nägel! Nägel! Warte, ich muss heute die Nägel machen. Nägel, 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 Nägel. Ah, kann ich gar keinen. Was gibt's denn für Nägel? Da, Bronzenägel. Also probieren wir doch kurz. Dann kann man sicher noch viel Zeug freischalten. Jetzt verschwende ich. Hast du gesehen? Jetzt können wir endlich einen Objektständer machen. Und ein Schiff. Und eine Karre. Findest du das gut? Das finde ich sehr gut. Gell? Was braucht die Karre noch alles? Momenteli. Momenteli. Da, hier. 20 Holz, 10 Nägel. Hast du gesehen, das ist ja nichts. Hast du noch 20 Holz? Nein. Haben wir nicht da irgendwo noch gehabt? Wo da irgendetwas das Lager hat vollgestopft? Also die Keule würde ich in dem Fall gleich mitnehmen, gell? Oh, ich brenne. Ich habe gerade das Feuer kaputt gemacht. Findest du das auch gut? Das finde ich super. Weil es gibt darum Gegner, habe ich schon erklärt. Ich bin darum gerade verwirrt wegen dem Feuer. Es gibt Gegner. Es gibt Gegner, wo und Gegner, wo. Nein, es gibt Gegner, wo Schlitzenschaden und Schlagschaden, weißt du so. Und Stechen. Kommst du raus, Fledermaus? Ja, ich komme jetzt raus. So. Aber ich bin gerade am Aufräumen. Was bist du? Am Aufräumen? Am Aufräumen. Die müllen alles wieder zu, gell? Das darf. Wenn ich etwas höre. Aha, das ist das Töpfchen. Das blubbert vor sich her. Moment. Du hast nie mehr Holz drin gesehen, gell? Ich habe Holz Nein. gesucht. Das habe ich wieder vergessen, weisst du. Ich bin zu doof. Du fängst an zu frieren. Was ist denn da? Harz. Die Bäume sind zu nahe, die möchte ich nicht unbedingt. Ja, Motor gibt es hier leider nicht, halt, gell? Das ist auch cool. Passt nicht so von der Zeit her. So, können wir es auch jetzt schon machen? Gar nicht geschaut, wie viel sie brauchen. Jawohl. Wir können ein Kerli machen. Ich höre nicht grunzen. Ja, ich höre dich. Wo bist du? Du musst mal kommen mit dem Schwert, du musst es ausprobieren. Gomilla? Du musst ein bisschen näher. Das Schwert nehmen. Jetzt schön schlitzen. Ja. Ich bin der Schlitzer. Ja, ich wollte zuerst. Oh, schau, da ist Sepp schon wieder. Jetzt weiss er schon, wo man wohnt. Wo wir wohnt. Wo wir wohnen. Okay, ich bin gäng aufdringlicher. Da, die Blauäugige ist wieder da. Oh, ich sollte mal etwas essen. Sehe ich gerade. Warte, ich habe den Konfi. So. Oh. Zum Glück. Zum Glück beschützt du mich auch noch. Für das bin ich hier. Ohne dich wäre ich aufgeschmissen. Moment, Zinn haben wir noch, gell? Komm, wir schlafen heute. Okay. Der Sepp schon wieder kommt. Nein, Killer hätte ich jetzt auch keine. Und auch leider keine Kokosnüsse. Kokosnuss? Ja, leider. Ich kann machen wie so ein Rössli. Ja, das stimmt. Ja, da könnten wir dagegen reiten. Ja. Also. Ich könnte schon wieder. Warte. Kupfer hast du keins mehr, gell? Hast du gesagt, ist das? Was ist das da? Kupfer, Kupfer, Kupfer. Kupfer, Kupfer, Kupfer. Moment. So. Wir brauchen auch dann noch ein bisschen Kupfer. Aha, ich habe keinen Platz. Geh weg, du Stein, die braucht niemand. Geht weg, die Augen, euch braucht niemand. Ausser wir bauen das Portal, da brauchen wir nicht. Dort dürft ihr gerne wieder zurückkommen. So. Ja, wir brauchen noch Kupfer. Aber jetzt haben wir ja das Kerli. Wunderbar, gell? Ja, sehr schön. Warte jetzt, wo hast du was drin? Bist du am Ordnen? Ja. Ich habe gesagt, ich räume auf. Nein, ich sehe es darum nicht. Weißt. Ah, warte, da könnte ich mein Ding drin tun. Schau, mein Kipferzipfer. Schau da, mein Kipferzipfer. So. Dann holt ich ein bisschen Kupfer. Oh, wieso brenne ich jetzt schon wieder? Ich laufe ja nicht einmal rein. Ist das zu nahe? Hey? Und jetzt habe ich ein warmes Füdi dafür. Das ist immer schön. Nein, warm. Nicht schön, warm. Dann wollen wir heute schauen. Bevor es wieder Ja, warte dunkelt. kurz. Ah, zuerst das Zeug flicken. Und noch mein Zeug verräumen. Das kann ich nicht mitnehmen. Aha. Ja, der Heu. Aber das ist ein gutes Stichwort. Jetzt hättest du wieder Bären mitgenommen, weißt du. Wo darf ich die drin tun? Ich frage dich jetzt einfach. Bären. Mach die hier hinten rein. Also nicht echte Da. Bären, weißt du, nicht die mit Da Fell. links. Die ohne Fell. Die nackten Bären. Nein, ist wieder das falsche Knöpfchen. So. Voilà. Kohle könnte ich vielleicht in den Ofen schmeissen. Hm? Nein, der ist voll. Hast du noch immer Kohle drin? Nein. Aber du kannst ja... Soll ich so dort? Ja, ich hol dort rein. Also. Und Harz? Habe ich hier. Wo? In dieser mittleren Kiste hier. In dieser mittleren Kiste da hier. Warte, kann ich da... So, wir haben schon ein bisschen viel Harz. Hey. Das ist wie schön. Können wir Feuerpfeile machen mit Harz? Warte. Und etwas klingelt da, oder können wir die noch gar nicht machen? Mal da, warte. Ja, wir könnten Feuerpfeile machen. Nein, die brauchen wir dann für später. Ich habe Nägel. Wo soll ich die herschmeissen? Irgendwo rein. Nein, jetzt hast du so schön Ordnung gemacht. Da passt es. Ja, ey, das ist jetzt echt da drin. So. Was ist das da? Ein zerlumpenes Hemd. Die Lederreste. Ah, warte, irgendwo habe ich Holz gesehen. Lederreste, wo hast du die? Irgendwo. Ja, die sind noch hier irgendwo in der Kiste drin. Ja, Hier ich links, habe glaubst du? Nein, auch nicht. es jetzt dort in die Mitte geschmissen. Dort hat es auch noch Hirschfell gehabt, gell? Ja. So, den brauche ich auch noch. Und das Steinäxtchen. Das schmeiße ich ja mal hinten zu Haus. Da. Hier hinten ist mein Köder, schau. So, adieu, merci. Alles flicken. Nichts muss ich flicken. Gut. Ja, stimmt, flicken sollte ich auch noch. So. Au. Meine Nase. Selber schuld, wenn du mich einsperrst. Ist ja cool. Wir haben es super angeschrieben, gell? Das Kupfer, das wir vorhin haben gefunden. Wir könnten zwar noch ein bisschen weiter weg jetzt, dort, wo ich es angeschrieben. Ja. Gehen wir dort. Gell? Ja. Hey. Wieso geht der nicht auf die Seite? Wegen der Stein. Ja. Ja, wenn ich doch komme. Hast du ihm zu wenig Respekt gegeben? Was meinst Zu wenig Respekt gegeben. Du? Ja. Jetzt zurückkommen und das shooten. Du musst mich daran erinnern, gell? Ja, ich versuche es. So. So, jetzt sind wir noch ziemlich schnell, hä? Mhm. Jetzt ist der Sepp schon wieder da. So, ich sehe einfach nicht. Ich kenne nicht warum. Er wird nie schlauer, hä? Irgendwie ist dünn gesagt. Mhm. Sehr dünn. So, mal, das war hier gerade aus, gell? Ja, so plus minus. Plus minus. Oh, ein Baby, schau. Aber merci, dass du mich mitnimmst. Hä? Kannst du denn stehen? Ja. Hä? Wie cool. Und ich glaub, was war jetzt das gewesen? Jetzt bist du auch schwer gewesen. Jetzt ist er sicher kaputt. Oh. Fehlt Ja, schon fast stell ein dich mal Drittel. Hä? Stell dich mal rein. Ja, dass er. Bis zum Rachen ist er schon komplett kaputt. So. Hä? Wie cool. Aber jetzt laufen wir gegen die falsche Seite. Wir müssen mehr links, Rössli. So, du bist eine gute Märe. Ja, ich bin ein Braves. Das ganze Braves, jawohl. Sag einfach, wo durch. So. Ja, ich bin dran. Ich muss noch mal schauen. Geh alles geradeaus. Braves Märeli. Ui. Autsch. Könntest du ein bisschen Achtung bitte? Oh, schau, da hat's Bäri. Ich muss einen Zwischenstopp machen. Da können wir wieder ein bisschen gumpfeln, gell? Mhm. Also, noch mal heute gucken. Da, mal einfach geradeaus. Das ist sicher eins, das wir schon haben geplündert. Bestimmt. Gell? Das würde jetzt noch zutrauen. Nein, da war doch irgendwo näher unsere Hütte, gewesen, die eine. Ah, da, schau, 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 schau. Das steht fast im Grün.